Das Video richtet sich an Leute, die gerne Songs auf der Akustikgitarre begleiten und ein bisschen mehr Leben in die Gitarrenbegleitung reinbringen wollen. Ich zeige im heutigen Video 3 Möglichkeiten, wie man mit relativ einfachen Mitteln das Gitarrenspiel, das Begleiten aufpeppen kann. Los geht's! Vorab, die Tabs zum heutigen Video gibt es auf meiner Lernplattform. Du kannst dir da einen Account anlegen, nur mit Namen und Mailadresse. Wenn du einmal den Account hast, kannst du auf alle vorherigen Videos und auf alle nachfolgenden Videos zugreifen. Das heißt, du kannst dir Backing-Tracks, Tabs, Guitar Pro-Dateien runterladen, ohne dafür bezahlen zu müssen. Man kann natürlich freiwillig was geben, ist aber keine Pflicht. So hat jeder die Möglichkeit, sich die Materialien für die Videos zu holen. Wenn du natürlich schon einen Account hast, einfach anmelden und die Sachen runterladen. Gut, für das heutige Video nehmen wir eine relativ einfache Akkordfolge, die ich jetzt einfach mal mit einem Schlagmuster spiele. Wir haben die Akkorde G, C, A-Moll, F und D. Wenn F noch ein Problem ist, dann ist das Video wahrscheinlich eher nichts, weil wenn man mit dem F-Dur Probleme hat, dann ist es auch schwierig, irgendwie Bassdurchgänge und was weiß ich alles zu spielen. Ja? Also dann erst mal schauen, dass das mit den Barré-Griffen funktioniert, ansonsten wäre das Video heute überfordernd. Also ich spiele das Ganze jetzt mal mit einem Standard-Schlagmuster, das so klingt. Und wieder von vorne. G-Dur, C, A-Moll, F und D. So, und diese Akkordfolge steht jetzt einfach exemplarisch für Akkordfolgen, die so in Lagerfeuersongs vorkommen können. Also das ist jetzt nichts Unübliches, natürlich vielleicht die Anordnung der Akkorde ist anders, aber das ist so ein typischer Standardrhythmus. So, und wie könnte ich das Ganze jetzt aufpeppen? Nummer 1 sind auf jeden Fall mal, ich habe es vorher schon gesagt, Bassdurchgangstöne. Mit denen kann man schon wahnsinnig viel machen. Ja? Ich zeige das mal, wie das klingen könnte. Hoppala, jetzt habe ich nur mein Plektrum weggeschmissen. Sehr gut. Und ich finde es nicht mehr, weil ich so einen Teppich habe. Ah ja, der im selben Stil ist. So, Plektrum wieder da. Also, ich habe jetzt Bassdurchgänge gespielt. Es gibt grundsätzlich ein paar Sachen, die bei Bassdurchgängen gut funktionieren. Und zwar ist es gut, wenn ich weiß, in welcher Tonart ich bin. Und dann kann ich mich eigentlich immer mit Tonleitertönen annähern. Ja? Und das ist das, was ich jetzt hier eigentlich auch gemacht habe. Ich biete ja die Tabs an, das heißt, ich zeige es jetzt nicht alles Ton für Ton, aber die Idee dahinter. Und zwar habe ich G, ja, und dann spiele ich A, B und dann C. Das heißt, ich spiele einfach die Tonleiter nach oben. G, A, B, C. Zum A-Moll gehe ich jetzt auch C, B, A-Moll runter. Ja? Also das sind auch Tonleiterschritte. Ich kann theoretisch viel mehr machen. Ich kann chromatisch, also außerhalb der Tonleiter, einfach buntweise das Ganze machen. Dazu habe ich schon mal ein Video gemacht, das ich hier verlinke und da unten in der Videobeschreibung. Heute soll es eher um das Konzept gehen und du kannst natürlich das Beispiel auch nachspielen, aber da kann man sich austoben. Ja? Da kann man selber kreativ werden. Also wir sind jetzt hier zum A-Moll runtergegangen und dann gehe ich vom leeren A übers G, ja, über den Ton G zum F-Dur-Akkord. Und ich kann das F jetzt entweder so greifen, das glaube ich habe ich beim ersten Mal gemacht, ich könnte es aber jetzt auch so greifen. Ja, auch dazu habe ich schon mal ein Video gemacht, das ich oben in der Ecke verlinke.
Und jetzt habe ich gespielt D mit Fis im Bass. Ja? Du kannst einen normalen D-Dur greifen und mit dem Daumen das Fis greifen. Du kannst die hohe E-Seite weglassen und mit dem Zeigefinger das Fis greifen, muss nicht mit dem Daumen sein. Aber das ist jetzt quasi ein D-Dur-Akkord mit Fis im Bass, der löst sich sehr schön in das G auf. Ja? Wird oft zwischen E-Moll und G verwendet. Ja, und dann klingt das Ganze eben so. Und hat schon noch was mit der ersten Akkordfolge zu tun, klingt aber viel interessanter. Gut, die zweite Möglichkeit, das Ganze zu umspielen, ist zwischen den Akkorden, muss nicht zwischen allen sein, aber zwischen Akkorden quasi kleine Verbindungslicks einbauen. Das finde ich persönlich richtig schön, mache ich total gern. Ich zeige es erstmal, wie es klingt und dann erkläre ich es kurz. Und jetzt Lick. Ja, und das hat natürlich auch eine ganz besondere Note. Da kann man sich auch kreativ austoben, welche Licks man verwendet. Vorab schon mal gesagt, natürlich eignet sich so eine Tonart wie hier G-Dur oder auch eine Tonart wie C-Dur ganz gut, weil man da ganz gut mit Leerseiten arbeiten kann. Ja? Also da komme ich dann gleich nochmal drauf zurück. Was habe ich jetzt hier gemacht? Ich habe hier mein G-Akkord gespielt und jetzt habe ich die leere D-Seite gespielt und Hammer-on den zweiten Bund und dann die leere G-Seite. Das war alles. Und das habe ich als Verbindung gemacht zum C-Akkord, weil die leere G-Seite nämlich so schön weiterklingen kann. Merkst du das? Ja, also hier, das klingt jetzt weiter und währenddessen spiele ich schon den Basston C an und das ist einfach total schön. Und jetzt das allerselbe Lick also nur mal dasselbe Lick und da habe ich dann quasi vom A-Moll-Akkord der Ton, den der Ringfinger greift, also das A, noch nachgespielt. Und der Rest war gleich. Natürlich kann ich das jetzt kombinieren. Zum Beispiel mit den Basstönen. Und meine Licks irgendwo anders mit einbauen. Da kann man sich austoben. In den Tabs, die ich anbiete, gibt es die eine Variante. Und dann kann man selber kreativ werden. Okay? So, bevor ich weitermache, kommt ja noch ein dritter Punkt, möchte ich auf den Begleitfuchs hinweisen. Anfang Oktober startet der Begleitfuchs für neue Teilnehmer. Es ist ein Online-Kurs, den man im eigenen Tempo durcharbeiten kann. Ich biete immer wieder mal Livestreams dazu an. Und in dem Kurs geht es quasi darum, dass man Begleitungen interessanter gestaltet. Und das zeige ich anhand von ganz vielen verschiedenen Musikrichtungen, denn man kann sich aus verschiedenen Stilen Elemente rausnehmen und die dann zu seinem eigen machen. Und der Kurs ist wirklich bisher mein umfangreichster Kurs. Ich persönlich bin auch wahnsinnig stolz auf den Kurs, weil ich es versucht habe und ich denke auch geschafft habe, das zeigt auch das Feedback, das ich bisher bekommen habe, all das, was ich zum Thema Begleitung irgendwie gelernt habe, mit rotem Faden in eine schöne Verpackung zu bringen, so dass es wirklich motivierend ist und Spaß macht und so dass sich jeder seine Sachen rausziehen kann, die er aus dem Kurs braucht. Ja? Das ist ein umfangreicher Kurs mit ganz vielen verschiedenen Stilen. Ich würde sagen, sehr kurzweilig und
Alle Infos findest du entweder, wenn du den QR-Code scannst. Das funktioniert natürlich nur, wenn du das Video gerade über den PC anschaust und dein Handy zur Verfügung hast. Ansonsten ist der Link oben in der Beschreibung und unten. Man kann sich in eine unverbindliche Warteliste eintragen, kriegt dann eine Benachrichtigung, wenn es soweit ist. Dann verpasst man quasi nichts. So, Werbung Ende. Punkt Nummer 3. Ein Trick, der mir schon oft wirklich den Hintern gerettet hat, würde ich jetzt mal sagen. Und zwar hängt der auch mit Punkt 1 und Punkt 2 zusammen. Ich persönlich finde nämlich auf der Akustikgitarre klingen Begleitungen mit Leerseiten total schön. Also wo ich quasi die Möglichkeit habe, meine Finger für solche Licks oder für Durchgänge herzunehmen. Und das hat man ja oft nicht, wenn man mit Barré-Akkorden spielt oder auch wenn man in Tonarten spielt, wo halt die Leerseiten nicht so gut passen. So, und da kommt jetzt eben Punkt Nummer 3. Songs in die Tonart transponieren, dass ich solche Sachen anwenden kann. Sprich, den Capodaster verwenden. Ich gehe jetzt mal her, jetzt mal ein anderes Beispiel. Ich denke, jeder kennt Wild Thing, das Lied. Sorry. Ich weiß jetzt gar nicht, ob es original in A ist. Ich glaube schon. Auf jeden Fall habe ich A, D und E. Ja, es sind keine Barré-Griffe. Es ist eigentlich jetzt sind keine schlechten Akkorde für die Akustikgitarre. Aber wenn ich jetzt zum Beispiel Licks einbauen will, was sich bei dem vielleicht ganz gut anbieten würde, dann ist A-Dur nicht die beste Tonart. Ja? So, und dann gehe ich her und schaue, hoppala, wie kann ich es trotzdem in einer Tonart spielen, wo ich gut Licks spielen kann? Das ist G. Ja? Ich habe da auch schon mal ein Video dazu gemacht, das verlinke ich, warum G eigentlich mit die coolste Tonart überhaupt ist. Verlinke ich auch unten in der Videobeschreibung. Also einfach merken, in G-Dur kann ich auf der Akustikgitarre wirklich viel machen. Ja? Das heißt nicht, dass ich jetzt jedes Lied nach G transponieren muss, aber es kann oft hilfreich sein. So, und jetzt, wenn ich sage, ich habe ein Lied in A, dann kann ich ja sagen, A ist ein Ganzton über G. Ja? Das heißt, wenn ich es jetzt in G spiele, ist es ein Ganzton zu tief, aber mit Capodaster im zweiten Bund klingt es wieder in A. So, und da kann ich jetzt die Akkorde G, C, D verwenden. Und habe im Prinzip dasselbe wie hier. Bloß eben mit Akkorden gespielt oder in einer Tonart gespielt, wo ich die Leerseiten gut verwenden kann. Und dann kann ich zum Beispiel sowas machen. Doch richtig cool. Natürlich mache ich das jetzt nicht immer, aber ich kann halt zwischendrin viel schöner solche Licks rausballern. Und das sind so 3 coole Punkte, die gar nicht so aufwendig sind. Natürlich, das Transponieren muss man ein bisschen lernen. Ich habe dazu auch schon mal ein Video gemacht, glaube ich. Ja, doch. Das ich auch hier verlinke und unten in der Videobeschreibung. Viele andere Videos heute verlinkt. Aber diese 3 Konzepte sind meine 3 Hauptkonzepte, die ich verwende. Basstöne, Bassdurchgänge spielen, kleine Licks einbauen zwischen Akkorden und den Song in eine Tonart transponieren, in der das Ganze gut funktioniert. Yo, okay. Jetzt schaue ich mal, ob ich irgendwas vergessen habe. Ja, genau, ich wollte noch dazu sagen, das haben wir aufgeschrieben, es gibt ja oft bekannte Songs in Akustikversionen. Es gibt ja auf Spotify so ganze Playlists irgendwie, Pop-Songs, Rock-Songs als Akustikversionen und die sind ganz oft in G und in C, um genau diese ganzen Sachen hier anwenden zu können. Gut, ich habe heute schon mal vom Video gesprochen, warum G die beste Tonart ist.
Das kannst du jetzt direkt hier anschauen. Ansonsten freue ich mich, wenn du das Video mit Freunden und Bekannten teilst. Ich wünsche dir ein schönes Wochenende, freue mich über einen netten Kommentar und hoffe, wir sehen uns nächsten Freitag wieder zum neuen Video. Bis dann, Servus.